Es ist das erste Wochenende im Jahr 2011 in Zwickau. Und jetzt, Damen und Herren, der Winner! Die Jahreszeit und das Wetter verlegen die Wettkämpfe in die Hallen. Dabei feiern der BSV und der FSV die ersten Erfolge des Jahres. Auch hängende Köpfe gehören zum Sport. Das Leben der Sport, der ist gesund und macht uns hoher. Der gibt uns Kanker, der gibt uns Schwung. Das Leben der Sport, der ist gesund und macht uns hoher.